Herzlich willkommen zu meinem Let's Play Herrscher des Olymps Zeus mit dem Add-on Herrscher von Atlantis Poseidon. Ich bin euer Dominus und wir spielen die dritte Episode unseres Abenteuers Mediterranes Leben aus dem Add-on Herrscher von Atlantis Poseidon. Ja, und in der dritten Episode unseres Abenteuers gründen wir ja unsere erste Kolonie und wir haben 2 Koloniestandorte, Saqqara. In diesem Land mit seinen von Wüsten umgebenen fruchtbaren Flussufern leben Menschen, die von unserem Wissen profitieren könnten. Ja, oder Syrakusee auf Sizilien. An der Grenze zum griechischen Territorium gelegen, könnte dieser Standort für die Atlantiden ein Fuß in der Tür nach Griechenland bedeuten. Wir gründen als erste Kolonie allerdings Saqqara in Ägypten und dann schauen wir mal, was man uns dazu zu sagen hat. Die Ägypter scheinen ein recht verständiges Volk zu sein, doch bedürfen sie dringend unserer Hilfe. In Atlantis haben wir uns den Gewissheiten der Wissenschaft verschrieben. In Ägypten hat sich das Volk den Launen eines Flusses ausgeliefert. Sein ganzes Leben hängt vom Hochwasser des Nils ab. Und wenn dieses Hochwasser nicht exakt wie erwartet eintrifft, sind die Ägypter hilflos. Zugegeben, bisher hatten die Ägypter nicht viele Probleme damit, ausreichende Mengen Weizen zu produzieren. Aber es ist nur eine Frage der Zeit, bis das Hochwasser einmal ausbleibt und das ägyptische Volk hungert. Damit die Ägypter ihre primitive Stufe überwinden, müssen wir ihnen die Errungenschaften der atlantischen Kultur vorführen. Eine Stadt bei Saqqara als Aushängeschild für die vorzügliche Architektur der Atlantiden wird die schlichten Ägypter bestimmt sehr beeindrucken. Haben wir erst ihre Aufmerksamkeit erregt, dürften wir keine Schwierigkeiten haben, sie in der angemessenen Lebensart zu unterweisen. Diese erste Kolonie-Episode trägt den Titel Das Vorbild und wir sind im alten Ägypten und wollen nun den Ägyptern die Kunst und die Zivilisation der Atlantiden näher bringen. Dafür müssen wir die Stadt Saqqara gründen. Ja, und diese Stadt beherbergt dann eine bescheidene Pyramide, eine große Pyramide und die Pyramide des Pantheon. Zusätzlich müssen wir 64 Weizengarben in einem Jahr produzieren und wir müssen 64 Marmorplatten für die Heimatstadt zur Verfügung stellen. Da haben wir einiges zu tun im alten Ägypten und wir schauen uns mal die Karte an, wo wir Saqqara gründen werden. Obligatorisch gehen wir wieder in den Pausenmodus und schauen uns bei der Minimap die Karte an. Ja, wir haben hier im Westen eine ziemlich große Landmasse. Gehen wir mal nach Süden, haben wir hier einen Steinbruch. Ja, hier können wir Marmor abbauen, ganz im Süden. Und dann gehen wir jetzt Richtung Osten. Haben wir hier den Weg, der in die Karte geht. Ja, und hier haben wir den Nil. Und entlang des Nils haben wir fruchtbares Land und auch Wald. Der östliche Bereich ist relativ klein hier, der lohnt sich nicht zur Bebauung. Ja, der Nil durchfließt hier von Süd nach Nord die Karte. Ja, und dann gehen wir nochmal Richtung Norden. Wie gesagt, entlang des Flusses haben wir hier die fruchtbaren Gebiete und hier haben wir nochmal die Straße, die in die Karte mündet. Ich glaube, das ist der Immigrationspunkt. Ja, und gehen wir nochmal Richtung Westen, haben wir hier eine große Landmasse. Auch hier haben wir noch eine kleine Oase. Also wirklich jede Menge Platz, um unsere Stadt Saqqara zu gründen. Im Übrigen gibt es auch bei Pharao eine Episode, wo wir Saqqara bauen müssen. Saqqara ist ja bekannt für die erste Stufenpyramide, die die Ägypter gebaut haben. Ich habe eine Verlinkung dieser Episode in der Beschreibung des Videos. Wenn ihr Lust habt, schaut euch einfach mal auch diese Folge an. Gut, jetzt schauen wir aber erstmal, was wir so produzieren können. Also wir können in Saqqara neben den Arbeiterwohnungen auch gehobene Wohnungen aufbauen. Wir haben bei der Landwirtschaft nur Farmen, und zwar die Weizenfarmen. Bei Gewerbe haben wir bei den Rohmaterialien die Steinmetzwerkstatt und bei den Werkstätten können wir Bildhauerateliers bauen. Bei Vertrieb haben wir alle Bauoptionen, auch die ersten Handelspartner. Bei Gesundheit und Sicherheit haben wir auch alles. Bei Verwaltung auch. Wir können in Saqqara ein Hippodrom bauen.
Bei der Wissenschaft haben wir alle Bauoptionen. Bei der Mythologie können wir den Tiergarten der Artemis und die Säulen des Atlas errichten. Gut. Und bei Militär können wir alle Bauoptionen ausnutzen, um unsere Stadt zu befestigen. Und bei den Militärwerkstätten haben wir auch alle Möglichkeiten, Fregattenhafen, Waffenschmieden, Pferdehöfe und auch die Wagenfabrik zu bauen. Bei der Ästhetik können wir bei den Verschönerungen Alleen und Prachtstraßen bauen. Das ist wunderbar. Ja, und bei den Erholungsgebieten können wir auch jede Menge Verschönerungen hier bauen. Bei der Poseidon-Pyramide haben wir die geforderten Monumente, die wir bauen müssen. Pyramide des Pantheon, bescheidene Pyramide und die große Pyramide. Ja, okay, dann wissen wir da schon mal Bescheid. Dann schauen wir nochmal direkt auch auf die Weltkarte. Saqqara ist hier am Mittellauf des Nils und wir haben weiter südlich die ägyptische Stadt Thebes oder auch Theben, kauft bei uns Marmor und verkauft uns Wein. Nördlich am Nil haben wir die alte Hauptstadt Memphis, kauft bei uns Wolle und verkauft uns Weizen. Dann sind wir schon wieder an der Ostküste des Mittelmeers mit unseren bekannten verbündeten Tyre, kauft Bronze und verkauft uns Holz und Wein. Und Sidon kauft Marmor und verkauft uns Rüstung. Ja, Argos ist der einzige Rivale, der eigentlich Rüstungen braucht und Weizen und Olivenöl produziert. Dann haben wir Karthage, kauft Wein, verkauft Fleisch und Bronze. Unsere Heimatstadt Lixus kauft Olivenöl, verkauft Marmor und Wolle. Dann haben wir eBay, kauft Olivenöl und verkauft uns Fisch und Skulpturen. Und dann sind wir auch schon wieder bei Atlantis. Mestonia kauft Wolle und Orchikal und verkauft uns schwarzen Marmor und Olivenöl. Atlantis kauft Wolle und Olivenöl, verkauft Orchikal und Wein. Ja, und Gades kauft schwarzen Marmor und Wein und verkauft Wolle. Ja, wir können Marmor verkaufen. Das ist so das, was wir entsprechend gut exportieren können. Ja, und wir müssen unsere ganzen Monumente bauen. Dafür müssen wir schwarzen Marmor, Holz, Skulpturen oder Bronze entsprechend einkaufen. Allerdings müssen wir auch Wolle und Olivenöl einkaufen. Also wir müssen relativ viel hier importieren. Gut, was ist jetzt der Plan? Ja, hier auf dieser großen Landmasse in der Nähe zum Nil werden wir unser erstes Wohngebiet aufbauen und werden dann ein Heiligtum bauen. Da müssen wir nachher mal gucken, welches. Ja, und dann würde ich im weiteren Verlauf hier, wir haben ja genug Platz, die ganzen Monumente bauen. Ja, so viel zum Plan und dann würde ich sagen, beginnen wir mal direkt und bauen unsere Stadt Saqqara auf. Wir haben jetzt hier unser erstes Wohngebiet wieder in der klassischen Bauweise errichtet. Agora, Bohnen und Architekt haben wir auch schon aufgebaut. Ja, und hier müsst ihr ein bisschen aufpassen. Hier ist schon Kartenende, also hier dürfen wir nicht zu hoch gehen, sonst können wir hier nicht mehr bauen. Was wir allerdings jetzt bauen, ist die Allee. Einmal so und einmal so. Und dann können wir hier auch das nochmal so bauen. Ja, und es müssten hier eigentlich 8 Parzellen hinpassen. Ich habe mich verzählt. Es ist aber auch echt immer anstrengend hier. Ja komm, dann machen wir das so. Können wir das auch so bauen. Ach nee. Also wenn, dann machen wir es jetzt auch richtig. So. Gut. Dann die andere Seite auch noch. Wunderbar. Dann können wir den Pausenmodus aufheben. Auch hier bei Gewerbe schnell
die Priorität bei Gesundheit und Sicherheit auf hoch stellen. Ja, und dann warten wir auf unsere neuen Bürger. Ja, das weiß ich. Und dann kommen sie nämlich schon, haben es nicht weit. Das ist sehr gut. So, wir nehmen jetzt hier schon mal ein bisschen Wald weg, weil mit Holz können wir nichts anfangen. So, und hier sind ja die langgezogenen Uferlinien für unsere marinen Bauwerke. Ja, und wir haben die Things in unserer Stadt. Oh, wie unangenehm. Wo ist sie denn? Ja, hier an dieser kleinen Oase ist die Things und wir können die Halle der Atalante bauen. Gut. Und jetzt muss man sich, glaube ich, entscheiden, ob man die Things tatsächlich beseitigen möchte oder nicht. Aus dem einfachen Grund, wir können in dieser Episode nur ein Heiligtum bauen. Und Atalante braucht das Heiligtum der Artemis. Ich möchte aber gerne die Säulen des Atlas bauen, weil wir ja so viele Monumente errichten müssen. Das müsst ihr wissen. Allerdings haben wir schon 100 Personen in unserer Kolonie, das war es aber nicht gewesen. Die Things wird sich hier nur in dieser Oase entsprechend aufhalten. Sie kommt also nicht in unsere Stadt und wenn ihr nicht zu nah hier siedelt, sollte die Things für euch kein Problem sein. Deswegen werde ich tatsächlich in dieser Episode nicht Atalante rufen. Allerdings sollten wir jetzt mal allmählich unsere ersten Weizenfarmen aufbauen. So, gucken wir mal, wie das hier passt. So, hier passt es ganz gut. Ja, da können wir direkt 4 Stück bauen. Dann können wir das hier so hoch bauen. Wenn wir jetzt hier Piere bauen, wir bauen schon mal direkt ein Pier. Ich glaube, Sidon kauft bei uns Marmor ein. Ja, das ist doch schon mal gut. Dann bauen wir das Pier von Sidon. Wobei das ein Handelsposten ist, natürlich. Ja, dann würde ich jetzt das Pier von Gades bauen, weil wir müssen ja später auch für unsere Stadt Wolle einkaufen. Dann das Pier von Gades, das passt nämlich dann jetzt hier hin. Wir gehen doch einen weiter zurück. So. Daneben müsste, glaube ich, auch noch eins dann passen. Ja, das passt wunderbar. Gut, dann können wir nämlich die Straße so zurückbauen. Man kann nämlich hier ein Architekt hin. Und hier können wir Gewerbestätten bauen, nämlich die Marmorsteinbrüche. So, und dann gehen wir hier schon mal so weiter. Dann brauchen wir aber hier definitiv Sperren. So, ja, das ist doch schon mal gar nicht schlecht. Das Silo könnte dann, glaube ich, genau hier hin. Ach, das finde ich ja gut. Ja. Sperre hier noch versetzen. Und dann hier hin. So, Arbeitsmarkt sollte jetzt, ja, haben wir jede Menge Arbeiter, die wir benötigen. So, nach hierhin können wir die Weizenfarm erweitern. Hier möchte ich unsere ganzen Handelsposten noch bauen. Ja, dann parzellieren wir jetzt noch weiter. Ich glaube ja. Dann bauen wir hier die Klinik auf. Ja, dann müssen wir doch noch ein Stück Allee wegnehmen. Oder bauen wir sie hier hin? Ich glaube, ich baue sie lieber hier hin. Ja, das ist besser. So, dann kann hier die Bibliothek hin. Also Geld haben wir genug. Über 22.000 Drachmen. Da können wir eigentlich ganz gut hier arbeiten. So, jetzt können wir nämlich auch die Seiten parzellieren.
Das passt nämlich sehr schön. Ja, wir haben im Moment so wenig Mitarbeiter, dass das Silo nicht richtig besetzt ist. Hier sehen wir unsere Karrenschieber mit Weizen, aber da kommen jetzt jede Menge neue Bürger. So, das Silo hat jetzt seine Mitarbeiter, Weizen kann eingelagert werden. Dann bauen wir den Lebensmittelhändler. So, und wie sieht es denn aus mit den Nahrungsmitteln? Ja, das sollte passen. So, dann entwickeln sich unsere Wohngebiete auch weiter. Allerdings brauchen wir dringend dann neue Weizenfarmen, weil wir ja auch jetzt hier Bibliothek gebaut haben, haben wir direkt hier eine Entwicklungsstufe übersprungen. Dann bauen wir hier nochmal Weizenfarmen auf. Hier. Gut, dann den Weg so bauen. Und dann können wir hier den Architekten bauen für diesen Bereich. So, und jetzt will ich mal gucken, wenn wir hier einen Handelsposten bauen, können wir hier entsprechend die Lagerhäuser bauen. Geht das? Ja, diese Straße ziehe ich mal weiter. Dann würde ich nämlich schon mal jetzt anfangen, Marmor zu produzieren. Ja, ich denke mal 4 Stück reichen jetzt hier. So, und dann bauen wir mal den Handelsposten von Sidon. Ja, das passt. Wenn wir hier die Handelsposten bauen, oh, schon 500 Einwohner in Saqqara, dann können wir hier jetzt den Marmor verkaufen und bauen dann hier die Warenlager auf. Aber das passt doch super. Hier kommt auch noch ein Warenlager hin. So, dieses Warenlager nimmt jetzt Marmor an. So, und wir dürfen nicht vergessen, wir kriegen gleich 64 Stränge Wolle. Das heißt, dieses Warenlager nimmt Wolle an. Dann brauchen wir noch ein zweites. So, und wir dürfen nicht vergessen, dass hier auch noch ein Architekt hin muss. So, ja. Der dann diesen Bereich hier kontrolliert. So, jetzt haben wir aber auch genug gebaut. Aber ihr seht, das haben wir ganz gut hier schon eingeplant. Es wandern ja wirklich jede Menge Bürger ein. Nahrungsmittelversorgung reicht gut. Ja, jede Menge Bürger, die eine Arbeit wollen. Wer mich verehrt, dessen Feinde werden von meinen Jägerinnen niedergestreckt. Ja, und Artemis ist in der Stadt, macht ein bisschen Werbung. Ja, dann bauen wir noch den Handelsposten von Theben. Auch wenn es Thebes heißt, ich sage jetzt immer Theben. So, und dann können wir nämlich auch noch ein bisschen Marmor verkaufen hier. Und das ist nicht viel. Ja, in der Stadt mangelt es an Nahrung, ich weiß. Wir haben auch schon hier eine Rückentwicklung. Aber der Weizen reift jetzt heran. Die Entwicklung war dann doch ein bisschen zu schnell gewesen. Wir brauchen noch ein paar Monate. Oh je, ein richtiger Exodus haben wir hier gerade.
So, wir kriegen die 64 Stränge Wolle, nehmen wir an. Haben wir die beiden Warenlager hier voll mit Wolle. Die brauchen wir jetzt erstmal nicht einzukaufen. Ja, ein trauriger Anblick. Die Gebäude haben sich alle zurückentwickelt. Wir hatten wirklich zu wenig Weizen. Allerdings haben wir jetzt Juni und jetzt müsste eigentlich geerntet werden. So, wir haben wieder zu wenig Mitarbeiter für das Silo. Dann werden wir jetzt mal eben schnell den Betrieb beim Marmor ausschalten. So, und müssen jetzt die Priorität hier entsprechend mal runternehmen. Lagerung, Vertrieb kriegt jetzt das meiste. So. So, und jetzt können sich die Wohnungen weiterentwickeln. Wir warten jetzt, bis sich hier der Arbeitsmarkt auch wieder erholt hat und dann geht es weiter. Ja, wir bekommen die Mitteilung, dass Theben mehr Bronze verkauft. Auch das ist gut. Wir könnten die Skulpturen selber herstellen. Wir könnten aber auch eBay fragen, ob sie uns Skulpturen geben kann. Ja. Das tun sie, das ist sehr gut, weil wir ja für das Heiligtum von Atlas nur 4 Skulpturen brauchen. Oh, wir kriegen eine Mitteilung. Lixus leidet Hunger. 17 Kisten Nahrung. Oh nee. Wie anstrengend. Wir brauchen das eigentlich selber, oder? Wie viel haben wir denn im Silo? 16. Ja, 17 brauchen wir. Habt ihr ja sowieso schon erledigt. Nee, das brauchen wir jetzt gerade erstmal selber. So, wir können das Lohnniveau wieder auf normal stellen. So, und dann können wir das Gewerbe auch wieder für Marmor anschalten. Ja, das sieht jetzt ganz gut aus. So, wie viel Marmorplatten brauche ich für Atlas Heiligtum? 25, okay, gut. So, hier wird jetzt kräftig Marmor verkauft. Dann machen wir Folgendes. Dann bauen wir nochmal 2 Steinmetzwerkstätten. Die können jetzt hier hin. Hier passt, glaube ich, noch eine Weizenfarm hin. Ja. Dann würde ich die so bauen und dann können wir hier raus mit der Straße. 1, 2. Ja, das müsste passen. Ach, da passt ja auch noch eine hin. Weil ich möchte jetzt doch allmählich mit dem Bau des Heiligtums beginnen.
Dafür hamstern wir mal eben den Marmor. So, und nochmal, verkauft Theben mehr Bronze. Wie viel verkauft denn jetzt Theben? 24, okay. Ja, wir warten jetzt, bis der Weizen geerntet ist und dann können wir den Wollhändler schon hier entsprechend etablieren. Ja, die 17 Einheiten Nahrung konnten wir nicht schicken nach Lixus. Das tut uns sehr leid. So, wir müssen hier den Verkauf ausschalten. Hier auch. Dann haben wir jetzt 16. Okay, nur noch ein bisschen warten. So, mittlerweile haben wir schon 20 Marmorplatten. Noch 5. Wir können schon mal hier... Oh, eine Mitteilung, dass Weizen billiger wird. Okay, gut. Naja, man hätte... Oh, eine Flutwelle. Wo denn? Ja, das ist uns egal jetzt erstmal. Oh, ja, das sind so diese jährlichen Überschwemmungen des Nils, aber da haben wir das Gott sei Dank nicht gebaut. So, dann können wir schon mal hier die Straße bauen. Hier kommen hier die Gärten hin. Nämlich so für unser Heiligtum. Was ich so schön hier in die Mitte setze. Ja, der Architekt muss es da auch nicht lang gehen. So, ich glaube, wir haben die 25. Ne, 24. Aber da kommen gerade wieder Marmorplatten. Und unser Weizen wird geerntet. Sehr gut, dann können wir jetzt, wie ich eben schon gesagt habe, den Wollhändler auf der Agora platzieren. Und wir können unser Heiligtum jetzt errichten. Feinde werden von meinen Jägerinnen niedergestreckt. Ja, Artemis, das tut mir sehr leid. So, Säulen des Atlas. So, die große Frage wieder, wie bauen wir ihn? So oder so? Ich drehe ihn jetzt mal 3-mal und dann gucken wir mal, in welche Richtung er guckt. So. Kunsthandwerkergilde kann hier hin. Und dann natürlich das Hamstern von Marmor aufheben. So, und dann verkaufen wir jetzt nur bei einem Marmor, nämlich bei Theben. So, dann können wir die Straße hier auch so bauen. Ja, und mittlerweile haben wir in Saqqara 1000 Einwohner. So, und Arbeitslose haben wir auch. Nahrungsmittel haben wir genug. Dann können wir den Stadtpalast bauen. So, unseren Stadtpalast errichten wir hier. Müssen wir nochmal drehen. So. Dann führen wir den Weg hier drumherum. Und hier kann der Architekt hin. Sperren nicht vergessen. Ja, ich habe hier schon ein Warenlager errichtet. Dieses Warenlager nimmt Holz und Skulpturen an. Ich habe bei eBay nämlich schon die Skulpturen entsprechend angefordert, die wir auch bekommen. Das ist sehr nett. Da müssen wir jetzt nur noch Holz entsprechend kaufen. Ja, das Holz kriegen wir bei Tyre. Dann sollten wir den Handelsposten doch auch schon bauen. Ja, wir kriegen die Skulpturen, 6 Stück von eBay. Vielen Dank, dann haben wir das schon mal. So, hier kommt der nächste Handelsposten hin. Dann werden wir hier den Loop jetzt mal schließen.
So, und wir brauchen 20 Ladungen Holz. Okay. Dann kaufen wir die mal ein. Ja, und ein bisschen Marmor verkaufen wir auch. Das ist gut. So, nochmal ein kurzer Blick auf die Gefahren. Ja, das sieht aber soweit ganz gut aus. Ja. Ja, momentan läuft eigentlich alles ganz gut. Wir müssen jetzt erstmal hier unser Heiligtum für Atlas fertigstellen. Oh, wir kriegen Orikal geschenkt von Atlantis. 8 Barren. Okay, das können wir hier noch einlagern, wo wir Marmor einlagern. Okay, danke. Wobei wir könnten natürlich auch noch ein Warenlager für Orikal bauen. Das sollte funktionieren. So, weil Orikal brauchen wir ja später auch noch für unsere Monumente. So, wir nehmen das Orikal an. Vielen Dank. So, Holz ist auch eingekauft worden. Brauchen wir jetzt auch nicht mehr. Nahrungsmittel passen auch. Das Einzige, was jetzt so ein bisschen schwierig ist, ist, dass wir jetzt keinen Marmor haben für den Bau des Heiligtums. Vielleicht sollten wir den Verkauf nochmal stoppen. Wenn das ein bisschen schneller hier vonstatten geht. Ich denke ja. Oh, schon wieder eine Flutwelle. Wo? Ah, eigentlich immer hier. In diesem Bereich. War gut zu wissen. So, jetzt geht es ein bisschen zügiger voran hier mit unserem Heiligtum. Von dessen Stadt werde ich alle Raubtiere fernhalten. So, 6 Arbeitslose, das ist ein bisschen wenig. Dann brauchen wir jetzt keine zweite Kunsthandwerker-Gilde zu bauen. Allerdings könnten wir hier oben noch entsprechend Parzellen ausweisen. Es ist die Frage, wie weit wir die Wohngebäude entwickeln wollen, weil ich werde nachher noch ein zweites Wohngebiet in der gleichen Bauweise aufbauen. Ich glaube, wir brauchen nicht unbedingt das Observatorium, aber eventuell die Erfinderwerkstatt bzw. das Labor. Ja, das passt nämlich hier schon nicht mehr hin. Aber hier. Okay. Ja, das ist doch gut. Dann passt doch hier noch das Labor hin. Dann haben wir hier das komplett jetzt auch entsprechend parzelliert. Na, komplett noch nicht. Hier können wir noch eine Parzelle ausweisen. So, wieder leidet Lixus Hunger. 17 Kisten Nahrung in 6 Monaten. Okay, jetzt können wir sie losschicken. Wir haben hier noch ein bisschen was an Weizen, was jetzt ins Silo gebracht wird. Und unsere Agroa ist auch, glaube ich, gut gefüllt. Ja, das sollte kein Problem sein, jetzt mal Lixus zu helfen. Ja, das Silo ist schon wieder komplett voll. Wir produzieren mehr als genug Weizen. Sehr gut, die Bodenplatten des Heiligtums sind fertiggestellt. Hier jetzt sehen wir schon, wie Holz und Marmor zum Heiligtum gebracht wird.
So, ich glaube, wir haben zu wenig Holz, oder? Wir brauchen noch 4 Ladungen Holz. Ah ja, doch, da wird gerade das Holz noch geliefert. Ja, da kommen die Skulpturen. Jetzt bin ich mal gespannt, in welche Richtung unser Atlas guckt und Lixtus schätzt uns mehr. Er guckt wieder ins Landesinnere, ist aber auch in Ordnung. Da bauen wir ja nachher unsere ganzen Monumente hin. Ja, ich stelle gerade fest, wir haben nur 3 Holzbretter, wir brauchen aber 4. Müssen wir noch ein bisschen Holz einkaufen. Machen wir mal 6, so, weil wir müssen ja gleich für unsere Monumente auch Holz haben. Oh, es brennt ein Handelsposten. Müssen wir hier doch noch einen Architekten bauen. Okay, das sollte aber auch kein Problem sein. Also gelöscht wird er auf jeden Fall jetzt erstmal hier. So, wo ist mein Holz? Ach, jetzt geht es hier nicht weiter. Wie doof. Vielleicht kann Tyre uns ja Holz geben. Ah ja, das tun sie. Naja, das ist doch gar nicht schlecht. Brauchen wir das ja erstmal nicht einzukaufen. Ja, für die Pyramide des Pantheons brauchen wir ja auch jede Menge Skulpturen. Es ist die Frage, ob wir die selber herstellen oder ob wir sie einkaufen oder fordern. Wir können ja keine Skulpturen verkaufen, von daher ist das eigentlich Blödsinn. Schon wieder eine Flutwelle, gleiche Stelle. Ah, nee, diesmal auf der Ostseite. Okay. Ja, solange wir auf das Holz warten, bauen wir in unserer Stadt weiter. Wir haben relativ viel Weizen. Wenn ich nachher hier das zweite Wohngebiet baue, dann werde ich schon mal ein weiteres Silo errichten. Nämlich hier. So. Hier können noch entsprechend Gewerbestätten gebaut werden. Oh, und endlich kriegen wir unser Holz, Gott sei Dank. Jetzt kann es weitergehen. Ja, ich habe folgende Idee. Wir werden hier noch Marmorstätten bauen und werden dann unsere ganzen Verbündeten mit Marmor überhäufen und dann halt entsprechend Holz und auch Skulpturen fordern. Schwarzen Marmor werden wir da wahrscheinlich einkaufen, weil da brauchen wir relativ viel. So, Gott sei Dank ist jetzt die Skulptur bzw. die Statue des Atlas fertiggestellt. Die letzten 2 Skulpturen kommen. So, und dann können wir jetzt den Verkauf auch wieder starten. Unser Warenlager ist nämlich fast voll. Wie sieht der Arbeitsmarkt überhaupt aus? Ja, das reicht für unser Heiligtum. So, und die letzten 4 Marmorplatten für den Altar. Wunderbar. Denkt bitte daran, wir haben keine Viehzucht. Hier wird jetzt entsprechend aus dem Silo sich bedient. Sehr schön. Gott sei Dank. Das hat echt lang gedauert. Wir können jetzt hier auch den Verkauf von Marmor starten. So, da ist auch schon unser Atlas. Ein paar Verschönerungen möchte ich aber gerne noch haben. So, sehr schön. Bevor wir jetzt mit dem Bau der ersten Monumente beginnen, errichten wir jetzt hier das zweite Wohngebiet. Da haben wir nun unser zweites Wohngebiet. Ja, wir brauchen Mitarbeiter, weil ich jetzt hier schon die Basics errichtet habe. Ist natürlich genauso aufgebaut wie das erste. Und dann können wir jetzt hier die Allee bauen. So, jetzt habe ich es richtig gemacht.
Ja, und wir haben jetzt hier diese eine Seite mal parzelliert. Das sollte jetzt erstmal reichen. Naja, komm, dann auch noch hier. Und dann reicht das erstmal. Ja, ich möchte gerne hier die Monumente errichten. Da müssen wir ein bisschen aufpassen wegen der Things. Das macht aber nichts. Wir bauen einmal hier schon mal rum. So. Und dann würde ich nämlich jetzt hier anfangen mit der Pyramide des Pantheon. So, die Kunsthandwerkergilde können wir natürlich hier abreißen. Die kann jetzt tatsächlich hier hin. So, das Warenlager hier ist mit Wolle fast aufgebraucht. Dann machen wir jetzt Folgendes. Hier kann jetzt Wolle geholt werden. 8. Das hier nimmt Wolle an. Und es ist tatsächlich zu überlegen, ob wir diesen Status der Wohngebäude nicht lassen. Ich glaube, wir haben dann genug Arbeitskräfte, dann brauchen wir auch kein Olivenöl einzukaufen. Das fände ich eigentlich ganz gut. Ja, wir bauen noch weitere Steinmetzwerkstätten hier auf. So, jetzt haben wir aber mehr als genug. Und dann sollten wir noch eine Weizenfarm bauen. Ja, komm, dann bauen wir hier aber auch noch einen Loop. Und dann kann hier noch ein Architekt hin. Ja, das passt doch sehr gut. So, Marmor verkaufen wir jetzt ganz gut. Dieses Warenlager an Wolle wird natürlich dann auch nur 8 annehmen. Das brauchen wir für dieses Wohngebiet. Und dann können wir nachher auch schon Wolle dann einkaufen. So, und dann könnten wir eigentlich schon... Oh, bevor wir irgendwas machen, kriegen wir von Atlantis 12 Platten schwarzen Marmor geschenkt. Und das ist natürlich super. Später, der kommt hier hin, wo das Orikal auch eingelagert ist. Ja, so, hier müssen wir jetzt ein bisschen aufpassen. Wir platzieren jetzt mal die Pyramide des Pantheon. Okay, die kann hier so hin, da müssen wir sie aber drehen. Ja, so könnte sie eigentlich gebaut werden, oder? So. Ich glaube so. Gut, was brauchen wir hier nochmal? Ja, wir nehmen den schwarzen Marmor an. Vielen Dank. So, 142 Marmorplatten, 48 Platten schwarzen Marmor, 16 Ladungen Holz, 14 Skulpturen und 25 Ladungen Orikal. Ja gut, dass ich jetzt so viel Marmor... bei diesem Bauvorhaben helfen. Oh ja, das ist schön. Da ist Atlas und hilft uns jetzt. Ah, das ist gut. Ja, ich habe festgestellt, dass man natürlich zu Atlas beten kann. Dann hilft er uns und er hilft uns auch eigenständig. Oh nein, ein Gebäude ist eingestürzt. Ah, später. Wenn wir keine Baumaterialien haben. Also, wenn wir jetzt zum Beispiel keine Skulpturen haben, kann es sein, dass er dann eigenständig uns hilft und wir dann Skulpturen bekommen. Haben wir natürlich toll gebaut hier. Ah. Nee, nee, nee. So wird das nichts. Okay, dann bauen wir diese eine Steinmetzwerkstatt hier hin. Passt auch. Aber wir sollten noch für Atlantis das Pier bauen, weil wir ja auch Rikal nachher noch einkaufen müssen. Passt genau hier hin. Sehr schön.
Ah, schon wieder eine Flutwelle. Ja, das stört uns nicht. So, hier auf den Weg so bauen. Dann kann hier auch entsprechend im zweiten Wohngebiet Lebensmittelhändler aufgebaut werden. Wir haben Juni, ach ja, das sollte kein Problem sein. Wir können noch eine Weizenfarm hier aufbauen. Oh, das sieht doch gut aus. Ja, schön kompakt hier gebaut. Ja, und schon wieder brennt dort dieser Handelsposten. Dann sollten wir jetzt auch hier noch einen Architekten bauen. So, wie viele Mitarbeiter brauchen wir? Oh, 85, 90. Tun wir mal hier schnell das Lohnniveau auf hoch. So, die kriegen aber jetzt auch Nahrungsmittel, von daher sollte sich das jetzt entwickeln. Ja. Und dann können wir hier, glaube ich, auch schon die Bibliothek errichten. Sehr gut. Ich würde gern bei diesem Bauvorhaben helfen. Atlas ist aber wirklich sehr großzügig. So, wie sieht denn hier der Verkauf von Marmor aus? Okay, Theben hat sein Kontingent schon gekauft. Wir haben jetzt August und auch Sidon. Okay. Das heißt, es lagert sich jetzt gerade jede Menge Marmor an, den wir gleich verschenken können. Ja, Lixus leidet Hunger. 19 Kisten in 6 Monaten. Das machen wir mal später. Und ein Zufriedenheitsdenkmal steht zur Verfügung. Oh ja, wir könnten schon mal ein paar Denkmäler setzen. Hier würde ich nämlich gerne eins setzen. Und hier. So, wir produzieren auf jeden Fall genug für uns alle. Okay, komm, dann kriegt Lixus jetzt auch seine 19 Kisten. So, und das Warenlager ist fast voll. Wir könnten ein paar Geschenke machen. Also ich will auf jeden Fall eBay Marmor schenken. Ein mittleres Geschenk. Und wir können Gades ein Geschenk machen mit Marmor. Dann können wir nämlich nachher auch nochmal schwarzen Marmor fordern. So, Wolle haben wir immer noch mehr als genug, das ist schön. So, dieses Warenlager wird so eingestellt, dass 12 Einheiten Holz angenommen werden können. Ja, ganz schön reger Betrieb hier in unserem großen Gewerbeviertel. So, und wir müssen ja auch 64 Marmorplatten für die Heimatstadt entsprechend zur Verfügung stellen. Weizen produzieren wir im Moment mehr als genug. Das heißt, wir brauchen 2 Warenlager für Marmor. Dann könnten wir hier noch eins aufbauen oder hier. Da bauen wir hier noch eins auf. So. Dann führen wir die Straße so. So, man bedankt sich für das Geschenk, gerne. Ja, die Skulpturen brauchen wir erst später zu fordern, obwohl der Kern jetzt bald schon fertiggestellt ist. Ja, jetzt müssen wir allmählich tatsächlich Aurikal einkaufen. Ja, hier. 6 Einheiten und hier bitte auch das so einstellen, dass wirklich immer nur 12 Einheiten angenommen werden. Sonst habt ihr nachher hier das ganze Warenlager voll mit der Ware und eure Stadtkasse ist im Minus. So, okay, Marmor können wir wieder verschenken. Obwohl jetzt ist Januar, jetzt können die Kontingente erstmal gekauft werden. Oh ja, da sehe ich gerade, wie das erste Aurikal zu unserer Baustelle gebracht wird.
Obwohl Aurikal ist echt teuer. Wir brauchen nicht so viel Aurikal. Oh, wir kriegen nochmal schwarzen Marmor geschenkt. Später. Oh, wie viel habe ich denn jetzt hier drinnen? Für 12. Oh, dann machen wir Folgendes. Das wird hier das Warenlager komplett für schwarzen Marmor. Dann bauen wir schnell noch ein Warenlager hier für Aurikal. Das kann entsprechend komplett gefordert werden. Wir kaufen kein Aurikal ein. Das fordern wir von Atlantis. Ja, danke. Kriegst du direkt Marmor. Holz können wir einkaufen. Das ist nicht ganz so teuer. So, wir müssen aufpassen, dass wir immer Wolle haben. Aber das sieht noch gut aus. So, das Aurikal ist jetzt hier im Warenlager dann wieder umstellen, sonst wird das nicht zu der Baustelle gebracht. Und bitte auf 12 stellen. So. Obwohl wir jetzt gleich was gefordert bekommen, ist das Blödsinn, ne? Das müssen wir ja nur machen, wenn wir die Ware einkaufen. So, wir nehmen den Marmor an. 10 Platten, vielen Dank. Und Atlantis dankt auch für das Geschenk. Gerne geschehen. So, und das Lohnniveau kann auf normal. Ja, na gut, dann parzellieren wir hier auch noch schnell. So, wir brauchen auch noch hier im zweiten Wohngebiet das Steuerbüro. Das kann hier hin. Ja, und dann parzellieren wir jetzt dieses Wohngebiet auch einmal komplett. So, und hier machen wir das genauso. Dann haben wir die Möglichkeit, hier noch das Labor zu bauen. Und wir haben wieder eine Flutwelle. Und Atlantis gewährt uns Aurikal. Wunderbar, 6 Barren nehmen wir an. Ja. Das ist alles in Ordnung hier. Das stört uns nicht. Oh, wir kriegen die Mitteilung, dass wir das Volk schon jetzt nicht ernähren können. Gut, dann bauen wir noch weitere Weizenfarmen. Wie sieht es denn aus? Hier steht aber zu viel. Produzieren wir. Sehr sonderbar. Okay, wir können hier noch Piere bauen. Was haben wir denn noch an Pieren? Lixus, Mestonia, Karthager. Karthager können wir noch bauen. Eventuell produzieren wir dann doch Skulpturen. Passt denn hier jetzt noch ein Pier hin? Oh ja. Gut, komm, dann bauen wir das jetzt hier auch. So, dann können wir jetzt hier noch weitere Weizenfarmen bauen. Ich würde den Architekten mal hier wegnehmen. Die Straße hier mal so zu einem Loop bauen. Ja. So können wir das machen. Dann ändern wir das hier noch ein bisschen um. Nee, wir machen das so, weil dann kann hier der Architekt hin. So, das können wir hier ändern. So, unsere Silos sind wieder gefüllt. Das ist gut. Ja. Arbeitsmarkt. Ja. Da wandern jetzt noch jede Menge Bürger ein. Wir sollten auch die Wolle immer entsprechend im Auge haben, aber müssen wir jetzt noch nichts kaufen. Aber Aurikal sollten wir jetzt mal ein bisschen einkaufen oder fordern. Nein. Verschenken wir mal wieder Marmor. So, und wir könnten vielleicht Atlas mal fragen. Ich würde gern bei diesem Bauvorhaben helfen.
Das ist nett. Vielen Dank, Atlas. So, und eBay kriegt auch nochmal Marmor. Aber diesmal ein mittleres Geschenk, damit wir nachher wieder Skulpturen fordern können. Mittlerweile haben wir schon 2000 Einwohner in unserer Kolonie Saqqara. Ja, und ich glaube, wir brauchen keine weiteren Wissenschaftsgebäude. Wenn wir jetzt hier noch den Wollhändler im zweiten Wohngebiet etablieren, haben wir genug Arbeiter. Unsere Monumente brauchen keine Arbeiter. Wir produzieren jede Menge Marmor. Nee, ich glaube, wir brauchen keine weiteren Wissenschaftsgebäude. Wir bauen nochmal eine zweite Kunsthandwerker-Gilde hier auf. Ja, jetzt brauchen wir Mitarbeiter, das ist mir klar, aber da wandern ja noch Menschen ein. Ja, und ihr seht, die Things kümmert sich nicht um uns, die bleibt hier. Von daher brauchen wir Atalante nicht zu rufen. Wie gesagt, es geht auch nicht, weil wir nicht das Heiligtum der Artemis errichten können. Wir können nur ein Heiligtum in dieser Episode bauen. So, Atlantis, Dank fürs Geschenk und auch eBay, Dank für das Geschenk und Lixus liebt uns. So, das ist ja wunderbar. Schwarzen Marmor sollten wir jetzt einkaufen. Wo kaufen wir den schwarzen Marmor ein? Habe ich da jetzt irgendwie? Mestonia verkauft schwarzen Marmor. So, wo haben wir denn jetzt das Pier davon? Ah, das haben wir noch gar nicht gebaut. Na gut. Das holen wir jetzt nach. Das passt nämlich noch hier hin. Dann bauen wir das so, dieser Architekt kann weg, bauen wir ihn hier hin. So, hier können wir jetzt schwarzen Marmor einkaufen. Oh, nur noch 12 Platten, die eingekauft werden können. So. Dann wird auch schon der schwarze Marmor zu unserer Pyramide des Pantheon gebracht. So, wir fordern wieder Aurikal an. Und eBay kann uns... Oh, da ist man noch nicht so weit, dass man uns Skulpturen gibt. Na gut, komm. Großes Geschenk Marmor. Also Marmor haben wir wirklich mehr als genug. Aber das war ja auch unser Plan gewesen. So, wir kriegen wieder 6 Barren Aurikal und eBay, Dank für das Geschenk. Kriegen wir jetzt endlich Skulpturen von dir. Ja, dankeschön. So, passen denn hier 6 noch rein? Ja, das müsste passen. Ja, das Besondere ist tatsächlich bei dieser Episode, dass wir nur Marmor verkaufen können. Wir müssen aber schwarzen Marmor, Aurikal, Skulpturen und auch Holz einkaufen. Das ist natürlich eine große Schwierigkeit. Wir können tatsächlich das nur mit entsprechenden Geschenken schaffen. Sonst ist unsere Stadtkasse nämlich dann pleite. Wir könnten allerdings den Steuersatz mal auf hoch stellen. So, wie sah denn das letzte Jahr überhaupt aus von den Finanzen? Ja, haben wir ein leichtes Plus gemacht und wir machen jetzt auch ein leichtes Plus. Okay. So, viel Holz brauchen wir für unsere Bauwerke nicht. Das meiste ist ja für die Transportrutsche. Das heißt, das könnten wir auch fordern. Dann kaufen wir jetzt nur schwarzen Marmor ein. Ja, damit sollte unsere Stadtkasse eigentlich immer gut über die Runden kommen.
Mal wieder eine Flutwelle. Und IW gewährt uns nochmal 6 Skulpturen. Nehmen wir an, vielen Dank. Oh, wir können nur 4 Skulpturen annehmen, weil die Lagerkapazität zu gering war. Ach, das ist ärgerlich. Da haben wir Glück gehabt hier mit unseren Weizenfarmen. Okay, jetzt haben wir hier nur noch 2 Wollstränge in unserem Warenlager. Wolle sollten wir jetzt mal wieder einkaufen. Hier können wir Wolle einkaufen. 6 Einheiten sollten reichen. So, wir verschenken wieder eine Runde Marmor. Atlantis kriegt wieder Marmor. Großes Geschenk Marmor und eBay auch. So, und man bedankt sich wieder für die Geschenke. Gern geschehen. So, der Sockel der 2. Etage unserer Pyramide des Pantheon ist fertiggestellt. So, da wird wieder jede Menge schwarzer Marmor und Aurikal jetzt zum Bauwerk gebracht. Atlantis, würdest du uns mal Aurikal geben? Nein, okay. Ach so, ich habe vergessen zu warten, bis Atlantis sich für das Geschenk bedankt. Okay, jetzt geht's, glaube ich, ne? Nee, auch nicht. Okay. So, eine lange Karawane an Baustoffen für unser Monument. Na, dann müssen wir, glaube ich, Aurikal doch einkaufen. Ja, ich glaube, wenn wir die ganze Zeit nur Marmor verschenken, bringt das auch nicht viel, aber wir haben so viel Marmor, wir machen das jetzt mal. So, da geht es jetzt auch voran mit der Verkleidung der 2. Etage, aber jetzt haben wir, glaube ich, weder schwarzen Marmor noch Aurikal, obwohl da kommt gerade schwarzer Marmor. Oh. So, Atlantis dankt für das Geschenk, gern geschehen, und auch eBay, wie immer. So, ja, Wolle haben wir jetzt auch in den Warenlagern, das passt. So, komm Atlantis, jetzt kannst du uns aber bitte mal Aurikal geben, oder? Immer noch nicht, naja gut, ich glaube, die Wirkung geht dann verloren, wenn man immer das gleiche Geschenk macht, was sie eigentlich gar nicht gebrauchen können. Okay. Aurikal kaufen wir jetzt ein. Ich würde gern bei diesem Bauvorhaben helfen. Naja, und wir haben ja auch immer noch Atlas, der uns hilft, wenn uns das Baumaterial fehlt. Da geht es jetzt weiter. Vielen Dank, Atlas. So, da kommt das Holz für die 2. Transportrutsche. Gut, was brauchen wir denn jetzt noch? 20 Marmorplatten, eine Platte schwarzen Marmor und 14 Skulpturen. So, Aurikal haben wir jetzt eingekauft und auch schwarzen Marmor wird gerade eingekauft. Ja, unsere Stadtkasse ist natürlich nicht erbaut darüber. Okay. Können wir denn jetzt nochmal Skulpturen anfordern? Ja, das geht, das machen wir. So, jetzt muss ich aber hier ein Warenlager mal entsprechend für Skulpturen noch freimachen. Oh, wir kriegen 9 Waren Aurikal von Atlantis geschenkt. Später. Dafür muss ich dieses Lagerhaus entsprechend so einstellen, dass wir mehr Aurikal einlagern können. Dann kaufe ich, glaube ich, aber erstmal kein Aurikal mehr ein.
So, das habe ich aber hier jetzt für Skulpturen ja auch frei gemacht. Okay, warte mal. Das nehmen wir wieder raus. Und dafür nehmen wir jetzt hier noch Skulpturen an. Das ist aber hier ein Management der Lagerhäuser, mein lieber Scholli. So, wir können jetzt das Orakel annehmen. Vielen Dank. Und wir kriegen nochmal 6 Skulpturen. Oh, und die konnten wir jetzt auch alle annehmen. So, dann haben wir jetzt erstmal jede Menge Skulpturen. Das reicht zwar noch nicht, oder? Wie viel haben wir jetzt? 12. Naja. Vielleicht hilft uns der Atlas nochmal. Oh, wir kriegen Marmor geschenkt. Das ist aber nett. Von unserer Heimatstadt. Ja, die nehmen wir mal an. Ne? So, wir werden jetzt hier nochmal im zweiten Wohngebiet der Vollständigkeit halber den Wollhändler aufbauen. So, und wie gesagt, wir brauchen keine wissenschaftlichen Gebäude. Ja, komm. Dann werden wir hier entsprechend eine Parzelle in jedem Wohngebiet noch aufbauen. Und wieder die jährliche Flutwelle hier. Da haben wir aber wirklich Glück, ne? Da hätten wir nicht weiterbauen dürfen. So, wir könnten ein paar Verschönerungen durchführen. Zwar ist unsere Stadtkasse nicht gerade so üppig, beziehungsweise so viel Gewinne machen wir nicht, aber wir werden hier schon mal Parkanlagen bauen. So, und wir haben ein Bevölkerungsdenkmal. Das kommt hier hin. Wir kriegen bestimmt noch ein Zufriedenheitsdenkmal. Das kommt dann dorthin. Ja, und hier können auch nochmal Parkanlagen rein. Und hier auch. So, das Einzige, was wir jetzt noch bauen können, um hier entsprechend die Arbeitslosenquote runterzukriegen, sind nochmal Steinmetzwerkstätten und Weizenfarmen. So, und natürlich nochmal Lagerhäuser für Marmor. So, und ich baue natürlich wieder meine obligatorische Säulenreihe hier auf. So, und da werden auch schon die Skulpturen aufgestellt. Wir nähern uns jetzt hier der Fertigstellung dieses Bauwerkes. Oh, Lixus leidet Hunger. 17 Kisten Nahrung können wir verschicken, weil jetzt mit den zusätzlichen Weizenfarmen haben wir, glaube ich, mehr als genug Nahrungsmittel. Wer mich verehrt, von dessen Stadt werde ich alle Raubtiere fernhalten. So, und da ist Atlas, glaube ich, nochmal zugange, oder? Jawohl. Also ohne Vorankündigung hilft er jetzt hier. Und wir haben die Pyramide des Pantheons fertiggestellt. Wunderbar. Dann bauen wir das einmal so hier rum. Ja, das können wir so bauen. Ja, bauen wir es so. So, dann bauen wir hier nochmal einen Architekt und auf der anderen Seite auch. So. Ja, geht's weiter. Und zwar bauen wir jetzt die kleine bzw. die bescheidene Pyramide. Die kommen jetzt seitlich hier so hin. Ja, die können ruhig so ein bisschen... Wie groß ist denn die große? Okay.
Ja, das könnte man machen. Dann machen wir das hier auch nochmal doppelt. Gut, dann können wir die bescheidene Pyramide hier hinbauen. So, was brauchen wir da? Nicht viel auf jeden Fall. 24 Marmorplatten und 8 Ladungen Aurikal. Naja, das ist ja schnell gebaut. Ja, noch jede Menge Arbeitslose. Komm, bauen wir hier nochmal 2 Kunsthandwerkergilden auf. Ja, Lixus schätzt uns mehr, gern geschehen. So schwarzen Marmor brauchen wir jetzt eigentlich gar nicht. Ja, wir haben Januar. Holz müssten wir jetzt nicht mehr einkaufen, da haben wir mehr als genug. Aurikal kaufen wir auch nicht mehr ein. Schwarzen Marmor bräuchten wir jetzt auch nicht. Auf jeden Fall nicht für die kleine, bescheidene Pyramide. So, warum ist denn hier in diesem Warenlager nichts drin? Weil es nicht eingestellt ist. Okay, das werden wir direkt mal nachholen. Ja, diese Pyramide des Pantheon sieht sehr sonderbar aus. Also die Anzahl der Skulpturen steht nicht im Verhältnis zu der Größe des Bauwerkes. Deswegen sieht es so ein bisschen sonderbar aus. Naja gut. Jetzt müssen wir noch unsere Pyramiden bauen. So, und wir verschenken wieder eine Runde Marmor. Das kriegt Marmor. Und Tiere kriegt auch ein großes Geschenk Marmor. Umbau, schaut euch das an, wie viele Kunsthandwerker jetzt hier auf Baustoffe warten. Ja, das ist Wahnsinn. Wir haben ja doppelt so viele Kunsthandwerker aufgrund des Heiligtums für Atlas. Und da sehen wir jetzt eine lange Reihe Marmorlieferungen. Ja, und man dankt für die Geschenke. So, und wenn jetzt das gesamte Aurikal dort hingebracht worden ist, denke ich mir mal, ist unsere bescheidene Pyramide schon fast fertiggestellt. So, dann bauen wir mal die Straße hier so drumherum. Auch die bescheidene Pyramide ist fertiggestellt. Ach komm, dann bauen wir das so. Warum geht das hier nicht? So. Nehmen wir das hier weg. Das reicht auch so. Okay, dann bauen wir jetzt das letzte Monument, die große Pyramide. Die kommt jetzt hier hin. So, was brauchen wir hierfür? 173 Marmorplatten, 16 Ladungen Holz und 31 Ladungen Aurikal. Ach, wir brauchen überhaupt keinen schwarzen Marmor mehr, sehe ich gerade. Dann können wir den schwarzen Marmor auch verkaufen, oder? Und zwar bei Gades. Okay, verkaufen wir alles. Genau, ja. Sehr gut. Ja, und Aurikal werden wir jetzt nochmal fordern. Von Atlantis. Dankeschön. Ja, das sollte aber eigentlich auch relativ zügig gehen. Wir haben jede Menge Marmor. Und wir haben jede Menge hier an Kunsthandwerkern. So, dann bauen wir ja auch mal die Straße drumherum.
So, ja, dann haben wir jetzt hier einen sehr schönen Bereich, wo wir unsere ganzen Monumente gebaut haben. Ja, dann können wir jetzt ein paar Verschönerungen durchführen. Passt schon gar nicht mehr hier hin, das ist schade. So, wir kriegen nochmal 6 Baren Aurikal, dankeschön. Oh, ich sehe gerade, wir haben keine Wolle mehr. Das ist schlecht. Es wird aber gerade Wolle eingekauft. Okay, gut. Aber wir könnten jetzt mal Lixus fragen, ob sie uns Wolle geben können. So. Oh, wir kriegen nochmal schwarzen Marmor von Atlantis geschenkt. Ja, nehmen wir gerne an. Das kann direkt verkauft werden. So, die letzten Verschönerungen für unsere Stadt. So, das sieht auch gut aus. Ich warte immer noch auf mein Denkmal. Ich hoffe, ich kriege noch eins. Lixus gewährt uns 12 Stränge Wolle, aber ich glaube, die können wir nicht alle annehmen, oder? Später. Dann machen wir jetzt mal eben das alles auf 12. Und hier auch. So, dann müsste es gleich passen. Ich glaube, wir müssen noch Wolle einkaufen irgendwo. Irgendwie habe ich das Gefühl, es reicht nicht. So, jetzt können wir die Wolle annehmen. Wunderbar. So, da wird auch schon die 4. Lage unseres Marmorkerns für die große Pyramide begonnen. Ja, schon wieder eine Flutwelle. So, jetzt ist der Kern fertig. Jetzt würde ich Atlas mal fragen, ob er uns hilft. Ich würde gern bei diesem Bauvorhaben helfen. Ja, vielen Dank. So, wir brauchen wieder Aurikal von Atlantis, aber da müssen wir doch wieder Marmor verschenken, ne? Ja, wohl. Das machen wir. Großes Geschenk Marmor. Ist ein bisschen langweilig immer zu schenken und zu fordern. Ja, aber so viel Aurikal brauchen wir, glaube ich, nicht mehr, oder? 18 Ladungen Aurikal. Das sollte eigentlich auch nicht mehr so viel sein. Wir haben insgesamt 8. Naja. Wenn wir jetzt gleich von Atlantis nochmal 6 Barren bekommen, dann kaufen wir tatsächlich den Rest dann ein. Oder Atlas hilft uns noch. Ja, und somit ist auch der Sockel unserer großen Pyramide schon fertiggestellt. Ja, da ist es, das Zufriedenheitsdenkmal. Darauf habe ich ja noch gewartet. Dann ist das nämlich jetzt ja auch vollständig. Gott sei Dank. So, die Transporterrutsche wird jetzt auch gebaut. Wir brauchen 8 Ladungen Holz noch. Und wir haben
8 Ladungen Holz. Wunderbar. So, ja, da geht es dann jetzt weiter mit der zweiten Etage. So, wie sieht das hier mit Wolle aus? Also hier ist Wolle im Warenlager. Beide Agros haben Wolle. Okay, dann brauchen wir jetzt, glaube ich, keine noch zusätzlich zu kaufen. Ja, brauchen wir eigentlich nicht. Oh, da habe ich gerade was weggeklickt. Dass sich Atlantis für das Geschenk bedankt. Ja, gerne. So, wir können die Warenlager für Wolle nochmal wieder neu einstellen. So. Wir können 12 Einheiten Wolle im Jahr bei Gades kaufen. Okay. Wir können aber auch bei Lixus nochmal ein bisschen Wolle einkaufen. Ja, wir kriegen eine Mitteilung. Lixus will uns Wolle schenken, hat aber keinen Platz dafür. Auch später. Dann machen wir einfach hier jetzt das Warenlager frei. Ja, wieder eine Flutwelle. So, jetzt können wir die Wolle annehmen. Ja, keine Gefahr für uns hier. So, und dann wieder hier das Warenlager so einstellen, dass nur 8 Einheiten Wolle eingelagert wird. So, mittlerweile ist auch der Kern der zweiten Etage fertig und wieder frage ich Atlas, ob er uns hilft. Ich würde gern bei diesem Bauvorhaben helfen. Man kann sich wirklich auf ihn verlassen. Ja, damit ist auch schon die zweite Etage unserer großen Pyramide fertiggestellt. Da kommt das Holz für die Transporterrutsche. Ja, und nun brauchen wir wirklich nur noch 24 Marmorplatten, die 7 Ladungen Holz und die 8 Ladungen Orchikal. So, und die 8 Ladungen Orchikal haben wir? Ah ne, wir haben nur 3 Ladungen. Okay. Ja, da kann uns bestimmt Atlas gleich nochmal helfen. Das kaufe ich jetzt nicht mehr ein. So, die dritte und letzte Etage unserer großen Pyramide wird jetzt entsprechend begonnen. Da sehe ich schon den Marmor kommen. Okay, ja, da wird jetzt auch ein Marmorkern gebaut. Dann warten wir jetzt mal. So, der Betonkern der dritten Etage ist fertig. Unsere Kunsthandwerker haben Stellung bezogen und jede Menge Marmor wird jetzt zu unserer Pyramide gebracht. Ich hoffe, dass uns Atlas gleich nochmal hilft, weil wir ja nicht genügend Orchikal haben. Aber wir könnten noch mal gucken, ob Atlantis uns noch mal Orchikal gibt. Ja, komm, dann das letzte Mal. Oh, wir kriegen wieder schwarzen Marmor von Atlantis geschenkt. Nehmen wir an. Aber ich würde jetzt eigentlich gerne mein Orchikal haben. So, und da kriegen wir noch mal 6 Barren Orchikal. Nehmen wir an. Wir brauchen nur 5 Ladungen. Dann können wir jetzt die große Pyramide auch fertigstellen. Ja, die letzte Ladung Marmor ist gerade geliefert worden und da kommt auch die letzte Ladung Orchikal. Wir können jetzt tatsächlich das letzte Monument in Saqqara, die große Pyramide, fertigstellen.
Ja, wunderbar. Das letzte Monument ist fertiggestellt. Noch eben schnell hier die Straße vervollständigen. Ja, da sind jetzt unsere 3 Monumente, die wir errichten sollten. Wir haben auch die 64 Weizengarben in einem Jahr produziert. Wir müssen jetzt nur noch die 64 Marmorplatten für die Heimatstadt zur Verfügung stellen. Naja, und Marmor haben wir mehr als genug. Das können wir jetzt direkt machen und beenden damit jetzt diese Episode. Die Ägypter haben schon eine Menge von uns gelernt. Unsere fantastischen Pyramiden erfüllen sie mit Ehrfurcht. Wir haben einige Atlantiden zurückgelassen, die als Berater bei ihren Bauvorhaben fungieren und sie in anderen Aspekten der atlantischen Lebensart unterrichten sollen. Dafür, dass wir sie die wunderbaren Pyramiden bauen lehrten, haben die Ägypter eingewilligt, Atlantis zu einem vernünftigen Preis mit Weizen zu versorgen. Ägypten ist die Erfüllung all unserer Träume. Erfolgreich haben wir im alten Ägypten unsere Monumente errichtet und konnten die Ägypter von den Vorzügen der atlantinischen Lebensart überzeugen. Und jetzt wisst ihr auch, wie die Pyramiden nach Ägypten gekommen sind. Die nächste Episode findet wieder in Lixos statt. Da werden wir uns mit den Phöniziern beschäftigen, die allmählich zu geschäftstüchtig werden. Ihr dürft gespannt sein. Bis dahin wünsche ich alles Gute und sage Tschüss, euer Dominus.